Geil! Ein Helm, ein goldener Apfel, eine Schallplatte. Easter Isles. Und dann nochmal eine. Geil! Und acht diese und. Oh, das ist aber 43 viel. Geil. Das finde ich jetzt cool. Juhu, wir haben so einen Schatz gefunden. Chefhaft. Und sollen wir da wieder zumachen? Oh, unser Häuschen sieht auch voll reingeschissen aus. He. Ist aber noch lässig, he. Und nein, da hat es einen Vulkan. So cool. Ist jetzt ein Vulkan, hä? Sag mir das. Wieso bist du da, Vulkan? Böse du. Incoming enemies. Incoming Enemies. Was incoming? Ja, ein Vulkan ist da incoming, hä? Oh nein, der zerstört nachher da die ganze Landschaft. Wieso hat jetzt da müssen ein Vulkan generiert werden? Das finde ich nicht geil. Ah, da ist das Meer. Das ist aber geil. Oh, da hat Korallen. Und Fischlis. So, da hat's Corals. Gehen wir jetzt gerade holen, hä? Was hat's da für lässige? Den können wir mitnehmen, den können wir mitnehmen. Es gibt auch leuchtende. Oh, dort hinten hat es ein NPC-Dorf. Yeah. Das ist aber schon ziemlich groß. Mit denen. Nein, der Vulkan macht das NPC-Dorf garantiert kaputt. Oh, was passiert eigentlich, wenn wir jetzt da unten ein Loch einhauen? Kommt dann da Ding raus? Lava. Das interessiert mich jetzt. Nur jetzt hack du. Oh, ich habe fast keine Luft mehr. Hä? Ah, es funktioniert nicht. Dann mal da. Nicht. Gut, dann halt nicht. So, die wollen sicher da etwas tauschen, oder? Oh, wir haben schon fast wieder voll. Dann wir da mal ein bisschen Lemons hier schieben. So, jetzt haben wir wieder Platz. Oh, man sieht jetzt oben durch, beim Vulkan, dass schon Lava rauskommt. Also schon fast Lava, bei der Minimap jetzt. Nein. So ein Scheissdreck. KEWHs Hulu. Hulu, hallo, KWHs Hulu. Bist du ein netter Sieg? Hast du mich gern? Ja, ich glaube schon. Und die Qualen habe ich aber nicht gern. Du böse Qualen, du. Hey! Hat mir einfach Leben abgezogen, geht das überhaupt nicht. So. Hat anders viel so komische Aufgang-Dinger. Das müssen wir noch ein bisschen weiterbauen. He? Da hat es nichts drin. Wahrscheinlich hat es da nichts drin, weil wir da erst gerade. Wir könnten eigentlich da einen Waypoint setzen, oder? Dorf. Dorf wie viel? Dorf 3, oder? Wir haben dort vorne das Dorf 1 irgendwo. Dort haben wir noch das Dorf 2 und das wäre das Dorf 3. Machen wir jetzt aber nicht. Weil dann gibt es immer wieder eine Überraschung, wenn wir da wieder mal vorbeikommen und schon lange vergessen haben, dass da eigentlich ein Dorf ist. Das ist ja auch etwas Gutes, oder? Ja, schiess der Frog ab. Der Frosch ab. Jetzt sammle ich da nämlich die Frog Legs ein. Ja, Aloha, Ikea und Ekewaha. Ja, ihr merkt, ich kann die Namen super aussprechen, das ist mein Talent. Gell, Affis? Gibt es eigentlich so Affenkolonien dort? Nicht, oder? So, ich würde sagen, dann können wir da mal ein paar von denen da reinhauen. Mampf, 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 Schlabber, Rülps, Görbs, Mampf. So, Iguana, dich müssen wir jetzt nicht mehr umbringen, weil wir haben eine Schatzkiste gefunden und jede Menge Rüstungen gehandelt. Das war nur zu deinem Vorteil gewesen. So, was brauchen wir da nicht, hä? Das Ei können wir eigentlich wegschiessen, hä? So da. Und der Block da setzen wir da an. Damit wir nachher später einen Enderman können beschuldigen, dass der da einen Block angesetzt hat. Das ist doch immer gut, oder? So. Komm da, Kueli. Stirb. Gut. The sun is burning on me, hä? Die Sonne brennt mir voll auf den Grinz, komme mit einer Sonnenbrand über. Das habe ich also nicht gern. Kokonuss Chunks. Nein, zuerst wir das essen. Und jetzt kommen die da. Ich glaube, es ist nicht gut, wenn man da nur so Ding frisst. So Coconut Chunks und dann wieder rumsäckert, weil dann geht das Leben geht wieder, die Hungeranzeige geht dann gerade wieder runter. Das ist dann gar nicht gut, he? Haben wir dann nicht gern. Gell, ihr Iguanas habt ihr auch nicht gern, oder? Ja, ich weiß schon. So, ich würde sagen, dann latschen wir wieder heim. Das heisst, wir gehen jetzt da, die Waypoints on. Ah, dort hinten, easy. Zwickle. Aber eigentlich können wir da noch ein bisschen Kühe mitnehmen, oder? Die können wir auch gerne heim, gell? Also vor allem dein Fleisch, das du droppst, kommt gerne mit uns heim. Das wissen wir schon. Gell, Kueli? Mu, ma, mu, mä. Haben wir dort hinten mal. Ah nein, das war nicht da gewesen, oder? Wir haben da noch nie Kohlen abgebaut oder etwas Ähnliches. Dann können wir gerade schauen, wie unser Ding in der Nacht aussieht. Unser Haus. Oh, was ist. Yeah, geil! Was ist denn das für ein Mob? Den habe ich auch noch nie gesehen. Also doch, ich habe ihn schon gesehen in der Kopiewelt, aber ich habe nicht gewusst. Yeah, schau an! So ein herziger! Ich gebe mir. Oh, er hat etwas verloren. Hey. Jetzt ist er ohne Kopf, hä? Hey, wo ist jetzt an, das Ding? Hey, du! Ich wollte das Teil, wo ist es jetzt? Hä? Du Böse, du dort? Wo ist es jetzt? Hä? Jetzt hat er einfach seine Maske vorgeschossen. Habe ich also dann überhaupt nicht gern. Gell? Gell, das hast du auch nicht gern, Keahi? Ah, ich hab doch schon gewusst, gell? Ja. Ich weiss schon. Da ist eine Spinne, hä? Da tun wir gerade mal ein bisschen unsere XP aufbessern. Warte jetzt. So. Wenn wir da ein bisschen zuerst ein bisschen Fude, noch ein bisschen Fude, und dann ein bisschen Fude, und noch ein bisschen Fude, und ein bisschen Fude. Schlabber mal Brülps. So, Spinne. Da bist du herzige. Skelett, du bist scheiße. Kein Skelett. Oh, Spinne. Skelettlis. Skelett, ihr breites Sieche. So. Voll umgelegt. Genau ins Herz hier. Nein, jetzt müssen wir über die ganze See schwimmen. Was ich noch einmal gesehen habe. So, oh, die leuchtet aber schön da unter Wasser. Also genau, was ich einmal gesehen habe in so einer Kopiewelt. Dort also bin ich ein bisschen rumgeflogen, mit dem Creative halt. Und dann hat es plötzlich irgendwo so einen riesen fetten Baum gehabt. Und in dem Baum rein, also der war irgendwie 5 Blöcke breit gewesen und der Baum war hohl gewesen. Ah, jetzt müssen wir auf der Karte oben rechts schauen, da sieht man Dinge richtig Korallen leuchten, das sieht noch geil aus. Also ja, eben, wie gesagt, dann hat es jetzt so riesen Bäume. Und wenn man die dort eingrabt, dann kann man immer so, sich an Lianen so anhängen und es hat so Spawner, also es gibt so wie verschiedene Ebenen. Da kann man sich an Lianen so hochklettern, in die nächste Ebene hoch. Und es hat immer so Spawner, wo dann die Viecher, die wir jetzt dort gerade gesehen haben, spawnen. Oh, rote Frisch. Wow. Stirb! Ja, Poison Frog Skin. Ah, da können wir nicht auflesen. Was rühren wir weg? Kisten, einfach nicht. Korallen, die brauchen wir nicht. Wo ist der Wollsteiger? Stirb! So. Verreckt ist er. Da hat's auch noch einen. Stirb! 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 Ja, brav. So. Oh! Yeah, habt ihr das gesehen? Die gumpet! Yeah! Das hab ich noch nie gesehen vorne. Komm, guck nochmal, Delfin! Ich glaub trotzdem ein Delfin. Also der ist doch vorher gumpet, oder? Habe ich das richtig gesehen? Ich hoffe, das ist jetzt keine Illusion gewesen oder so, weißt du, so imaginäre. Tada! Nein, ich glaub, der ist wirklich gumpet, das wär aber geil. Wenn die Delfine da können aus dem Wasser rausgumpen, gell, Skelett. So, dann müssen wir wieder da ein bisschen Coconut Chunks essen. Wow! Die habe ich jetzt voll nicht gesehen. Ich bin jetzt voll konzentriert auf die, um die Coconut Chunks da auswählen. Sieben? Nein, sieben. So. Wow, Spinne. Ich wollte jetzt eigentlich nicht verrecken. Böse Spinne. Weißt du was, wir säckeln jetzt da einfach durch. Und nicht so gross sich uns ums Essen kümmern. Gell, Spinne? Ja, voll. Spinne findet das auch. Und die Skelett da auch. Weil ihr seid so lieb und lasst mich jetzt da durch, oder? Gell, Skelett? Ja, sag ja. Und du auch. Du hast mich auch gern, oder? Ja.